So, sitze ich noch da in der Mitte? Ja, doch schon. Sehr gut. That's the way it is. Nein, ich habe angefangen mit dem deutschen Schlager tatsächlich. Ich habe Schlagermusik gemacht, bin damit durch Deutschlands Diskotheken getingelt, auch ein bisschen in Holland und ich war sogar auf der AIDA mal ein bisschen Musik machen. Und ja, bin aufgrund meiner Lispelschwäche, man hört es manchmal, dann doch wieder zurück zu meinen Wurzeln, zum Kölsch gekommen, zum rheinischen Mundart. Und ich werde all Dinger Mut. Oh ja, Prinz Karneval, das wäre der richtige Job für mich. Da hätte ich wahnsinnig Bock drauf. Wo, natürlich würde ich lügen, wenn ich nie sagen würde Köln. Aber ich glaube, Bonn ist mindestens genauso schön. Und ich als Bonner, das müsste ich eigentlich mal machen. Das ist eine gute Idee. Nein, ich bin nicht die Bonner. Ich bin einfach nur ein Junge aus Bonn. Eine Bönsche Jung, wie man sagt. Immer wieder komm ich hin, ich bin von Köln. Also ich glaube, dass sich Freundschaften innerhalb der verschiedenen Bands und Musikern Freundschaften sehr schwer entwickeln lassen. Aber ja, es gibt Kollegen und Kolleginnen, mit denen man ein gutes Verhältnis hat, wo man dann auch vielleicht außerhalb der Karnevalssession schon mal ein bisschen was miteinander macht. Aber im Großen und Ganzen, glaube ich, lernt man doch die Kollegen sehr wenig kennen, ne? Weil es ist wenig Zeit da. Es ist, ja, ist schwierig, aber ja, gibt es. Doch ich weiß, woher ich komm. Zu spät kommen zu einem Auftritt. Also es passiert nicht oft, weil unser Steff das eigentlich sehr gut plant. Also er hat eigentlich wirklich immer Pausen dazwischen, dass wir wirklich gemütlich zu den Auftritten kommen. Sollte es jedoch mal vorkommen, dass wir zu spät sind, hat das ja meistens einen Grund, dann rufen wir eigentlich vorher an und die meisten Literaten, Veranstalter haben da schon ein Nachsehen. Und sollte es dann auch mal so sein, dass der Veranstalter so spät ist, dann gibt es da eine gewisse Grenzzeit. Wenn wir die nicht mehr einhalten können, dann müssen wir leider fahren. Das ist das Leid eines Karnevalsmusikers. That's the way it is. Ich bin von Köln. Doch ich weiß, woher ich komm. Wenn heute noch damals wäre, was würdest du anders machen? Das ist immer eine Hammerfrage jetzt. Also ganz ehrlich, ich bin eigentlich ein Mensch, der sein Leben lebt, so wie er das meint. Und ich bin immer geradeaus, ich bin immer ein Bauchmensch, ich entscheide aus dem Bauch raus. Und ich glaube, ich würde nichts anders machen. Ich würde gegen jeden Pfosten nochmal laufen, gegen den ich schon gelaufen bin. Und ich glaube, ich würde dieselben Fehler nochmal machen, weil das gehört zum Leben dazu. Und ich glaube, dass das jemanden ausmacht. That's life.